Oh, die hat Forderung. Hey, weißt du, wer seine Mutter ist das? Wer? Hitler. Was? Jo, schönen guten Morgen miteinander. Willkommen auf meinem Kanal zurück mit einer neuen Folge «Komm mit». Heute gehen wir mit dem Isma mit, unser Rapper von der Umgebung. Ich bin mit ihm da eigentlich im gleichen Dorf aufgewachsen und wir sind an die gleiche Schule gegangen. Er war auch letztes Jahr an meinem Twitch-Event da gewesen. Vielleicht kann ich euch noch etwas einblenden. Und ja, heute gehen wir an ein Musikvideo drehen von ihm. Ich freue mich richtig. Es wird da lokal sein. Und dann würde ich sagen, sieht man sich, was man diesmal geholt hat. Ich will dich schnell vorstellen, für die Leute, die dich gar nicht kennen. Ja, für die, die mich noch nicht kennen, mein Name ist Isma. Musik, ich rappe. Und ja, ich und der Fipsi kennen uns jetzt schon, oder der Fisi besser gesagt, kennen uns jetzt schon länger. Wir sind aus der gleichen Gegend, er ist auch von der Seaside. Seaside. Und ja, man hat seit Tag 1 supported, macht auch schon sein Ding. Und ja, jetzt, wo es bei mir jetzt langsam der Stein anfängt zu rollen, drehe ich ein Video. Und wir haben uns gedacht, Wenn wir dass ein bisschen ihr pushen, uns oder? Begleitet, ja. Ja, voll. Ein bisschen pushen, ein bisschen Einblick zeigen, wie das ist beim Isma. Ja, Mann. Und es ist für alle Seiten geil, finde ich, wenn man so etwas nochmal anschauen kann. Und für so Leute, die halt gar keine Chance haben, um so etwas zu sehen, für so Leute sind so Videos. Und ich habe bis jetzt noch gute Resonanz bekommen. Jetzt gehen wir den holen, der das Ganze filmt, also das Musikvideo, der Dennis. Genau, der Dennis. Holt noch etwas zu essen und dann geht's los. Yes. So, wir sind jetzt hier auf dem Weg nach Einsiedeln. Wir haben noch den Dennis aufgeladen. Der, der das Ganze heute filmt, oder? Isma, was gönnst du dir da? Da, Bro. Also, wenn ihr unschwer können kennen, wir sind hier in Einsiedeln. Schau mal das riesige Gimbal an. Mach mal den Rucksack auf, was hast du alles dabei? Objektiv. Eins, zwei, drei, vier Objektiv. Und Für den Fall, für den weißt du. Fall. So. Und das Herzstück. Was ist das genau für eine Kamera? Das ist Sony A7S Mark II Mark II. und Wo liegt die preislich? 3000. 3000? Ja, der Body nur. Und die Objektive sind dann, Noch zusätzlich, ne? Ja, die sind auch noch ein paar Pätzchen. Also schon ein bisschen teurer als meine Cams. Wir warten eigentlich nur noch auf den Isma, weil der muss sich noch die Haare schön machen. Ist ein Marathon gelaufen, für zum Haar machen. Let's do this! Wenn der Karoteste Versuch mal in meine Schuhe stecken. Late Night mit Chayas am Late. Ich geb mein Cash aus, sie zieht die Pants aus. Jackie Cola, ich seh Black Juice. Up and Smoke, ich bin im Trap Room. Solarium Service, vollpackt die Baggies. Raufer in Cappies und Nokia Handy. Partners in Crime, ich bin gar nicht allein. 6 in the morning, geh nicht ins Detail. Ich will Para für Mama und glänzende Stein. Bin Boss auf dem Shit, du bist nur ein Lakai. Ja, du Peach hast es endlich checkt. Du willst rappen, mach du mir den Junkie weg. Das ist Quali. Er hängt dort. Yo, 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 wir sind da im wunderschönen Einsiedeln. Haben gerade da ein paar Szenen gedreht. Jetzt noch ein paar Slow Motions. Und dann Spot Change, hä? Spot Change. Nachher go prayen. Go pray, go prayen. Go prayen da drin, Bro. Oh. Falls ihr es nicht gewusst habt, an diesem Brunnen da, das ist Trinkwasser. Und jetzt ist man, Trinkt jetzt der Isma seinen goldigen Schluck. Da, dann ist man gesegnet, Bruder. Ja, Bruder, jetzt wo du gesegnet bist, glaubst du eigentlich an Gott oder irgendetwas anderes? Hey Bro, ich bin nicht an eine Religion gebunden, aber ich glaube einfach an das Universum, an Gott, wie man es nennen will. Ich glaube an Liebe, ich glaube an Karma, ich glaube Höhere daran, Mächte, ja, Mann. Gutes Herz an. Und ja, Mann. So, jetzt etwas gegessen. In Nobile, Bruder. Würdest du sagen, das ist der beste Döner von der Umgebung? Einer von der Besten. Einer von der besten, okay, schauen wir mal. Oh fuck, deine Leute haben noch geredet, aber ich krass gemacht. Zwischen Drama im Block und auf der Schulter eine Last. Es ist rot in den Augen, seh den Tod in den Augen. Dunkle Schatten, ich hab Zweifel im Glauben, bin mit Acht im Kopf. Ich hab Brot müssen klauen auf dem Pause auf der Kro. Ich bin Toys go verkaufen, irgendwann kommt der Punkt und dann checkst es, mein Bro. Der Teufel verführt, besser fragst nicht, wieso. Meine Mom hat gesagt, die Welt gehört dir. Isma. G, ich sag dir mal, wie's bei mir läuft. Ich hab leider nicht mehr viele Leute, denen ich vertrau. Ich bin sicher nicht perfekt, ja, das weiss ich auch. Aber Bro, trotzdem immer was Scheiße. verkauft. Ich hab immer noch aufgegeben und Classic, Bro. Noch nie? Classic. Oh, SAT, Bro, der ist der Beste. Bin immer zu korrekt, sie fragt jeder aus der Hood. Jeder weiß, der Isma hat nicht gehatet ohne Grund. Hab Troubles gehabt, doch ich bin back, G. Bro, dies ganze Leben ist ein Cap gsi. Ich hab Texte geschrieben und das Cash free. Ricky J, jeder weiß, ich will der Bentley. Jeder Song, jede Line, jedes Wort. Das sind Vibes, das ist Blei für die Ohr. Pissen nein, Mann, ich scheiß auf Support. Die Zeiten sind vorbei, ich teil mit keinem mein Brot. Keine Zürcher Faces, ja, ich hab sie gesehen. Hol mich aus der Trap, ja, ich hab die Idee. Ihr könnt weiter reden, ihr sind am Klischees. Aber ich bin King wie ein Francis. Keine Zürcher Faces, ja, ich hab sie gesehen. Hol mich aus der Trap, ja, ich hab die Idee. Ihr könnt weiter reden, So, Isma, wo gehen wir jetzt hin? aber ich bin Wir King gehen zu wie ein Francis. Einer von meinen engsten Kollegen. Und machen dort noch eine schöne Szene. Ein bisschen schick und so. Obwohl ich gerade nicht so schick angelegt bin, aber das sind gute Kontraste. Und ja, Mann. Ey, Isma, los. Okay, wir haben checkt, dass du der voll krasse bist. Der Kermanchi ist fit, Mann, ich spuck aufs ganze Biss. Alte Kollegen, Schau mal, wenn der die Zeit auf Kriminell. der Bre. Aber ist okay, ich bin auf der Odyssee. Also da sind wir jetzt bei unserem alten Sekundarschulhaus. Der Mucken. Bands, man erzähl mir nicht von Cash, nur über Autos und Frauen reden ist sicher nicht mein Weg. Bin mit 16 auf der Leinwand gsi. Swiss Rap ist viel mehr als nur G-Funk G. Haben wir eure Gesichter gemerkt und ich bleib dabei. Wenn du nur mit Losers hängst, wirst du gleich wie sie. Packe die Hits raus, ich muss die Bricks pushen. Gell, Leute fragen, Alter, wann kommt Musik vom Krieg? Warum? Warum aufgehört? Ich weiß auch nicht, wieso. Das bringt mega. Ja? Und du, Ero? Ich? Wirst du mal noch Rapper? Nein. Warum? Manager. Manager? Ah, nur der, der gut ist, hä? Er ist der, der hinten dran die Strippen zieht, aber Leute wissen es nicht. Aber ich sag dir, Leute warten gleich. Leute warten. Scheißegal, ob du Idee hast oder nicht, du machst einfach. Ist mir scheißegal. Nicht mal schauen. Mal schauen ist falsche Antwort. Was widerredest du ihm? Wenn ich Lust habe, hau ich raus, wenn nicht, dann Däh. weiss nicht. Ja. Also die Lust ist schon da, aber Dings. Okay. Wenn wir mal. Soll ich. Ey, jetzt auf dem Shit, ah. Ey, What's up? Ey, ey. Stopp, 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 stopp. Bevor ihr jetzt das Video fertig schaut, mache ich noch das Outro. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Es ist leider nicht so lang geworden. Ich habe auch nicht wirklich viel aus dem Isma rausgebracht. Er hat nicht wirklich wollen viel preisgeben. Es wird nicht das letzte Video gewesen sein mit ihm. Das heisst, ihr könnt euch freuen, ihn wieder mal zu sehen. Er ist ja da von der Umgebung. Und dann würde ich sagen, lasst ein Like, ein Comment und ein Abo da. Ist alles gratis. Und dann sieht man sich. Wenn's wieder heisst. Oh, der Buko Fies ist drin, Jungs!